Geld an sich nicht. Aber vielleicht, was man mit Geld kann bewirken. Also, ich meine, ich bin kurzfristig glücklich, wenn ich zum Beispiel ein neues Kleidungsstück kaufe. Aber es ist jetzt nichts, was mich langfristig wird glücklich machen. Langfristig glücklich machen einem Sachen, die man mit Geld nicht unbedingt erreichen kann. Darum kurzfristiges Glück ja, langfristig nicht unbedingt. Nein. Geld ist ja etwas Neutrales. Geld ist ja etwas, ja, wo man kann als gut oder böse anschauen kann. Und ich denke, die Absichten dahinter sind das, was einen glücklich machen oder nicht. Ich denke, es kommt sicher eine grosse Portion an Erleichterung mit, wenn man viel mehr, also wenn man die Freiheit hat zu entscheiden, ja, was mache ich mit meinem Geld? Oder ich habe jetzt die Option. Aber Glücklichkeit ist eigentlich das Gefühl, das aus dem Inneren entspringt, wenn wir erfüllt sind. Und Geld ist eigentlich nur etwas Materialistisches, was uns das nicht einfach so geben kann. Ja, ich muss zugeben, also ich bin ausgelehrt, habe jetzt vollen Lohn und mir geht es besser, weil ich weiß, dass ich mir alles kann selber finanzieren kann. Und halt in der Lehre noch mit dem Lehrlingslohn, dann hast du zum Teil für irgendetwas nicht Geld gehabt, was du unbedingt hast wollen. Und ja, dann bist du halt nicht so glücklich, weil du willst das ja und dir langt das Geld nicht. Und das Gefühl von zu wenig Geld haben, finde ich ganz, ganz schlimm. Darum mich selber macht genug Geld haben, also sicher nicht zu viel, das ist dann wieder etwas anderes. Aber genug Geld haben, um sich alles zu ermöglichen, ich glaube, ja, das macht glücklich. Ja, für manche schon. Ich glaube, die materiellen Kulturgüter, die man mit Geld kann schaffen und vollbringen kann, die machen mich glücklich, das ist Tatsache. Aber für mich persönlich muss ich sagen, mich macht Geld nicht glücklicher. Ich glaube, Geld kann schon glücklich machen. Es gibt Phasen in meinem Leben, wo ich fast ein bisschen broke war und dann es ist so ein einengendes Gefühl in dir drin. Und darum habe ich das Gefühl, es lebt sich sicher einfacher mit Geld. Ich finde es aber nicht etwas, was unbedingt wichtig ist. Also ich träume immer, bin ich manchmal ein bisschen am Tag träume von irgendwelchen Kommunen mit meinen Freunden irgendwo auf einer verlassenen Insel, wo eigentlich Geld keine Rolle spielt. Aber leider funktioniert halt unser kapitalistisches System nicht so. Und darum, ich sage, ich kann mir zum Beispiel habe ich eine Faszination auch für Kameras oder jegliche Sachen und wenn ich mir so etwas wieder kaufe, macht mich das unendlich glücklich. Darum sage ich, ja, Geld kann glücklich machen, aber es ist nicht das Ziel der Sache eigentlich. Ich denke, dass es gewisse Menschen glücklich macht, Geld zu haben, ja. Weil sie sich dann vielleicht Sachen können kaufen, leisten oder machen mit dem, also etwas, was sie glücklich macht. Grundsätzlich würde ich sagen, für mich macht Geld mich nicht unbedingt glücklich. Und weil ich gerade so wenig arbeite, habe ich auch viel weniger Geld zur Verfügung momentan. Und ich merke, dass es mir echt wenig geht. Und ich würde nicht sagen, dass es mir schlechter geht. Und ich bin genau gleich glücklich. Egal, ob ich 1000 Franken in der Woche zur Verfügung habe oder nur 160 Franken. Es geht mir genau gleich gut. Voll. Ja, ich glaube schon, dass Geld glücklich macht. Aber es gibt andere Sachen, die es sicher glücklicher machen. Ich sage mal, Geld kauft dir nicht Glück, Geld kauft dir Vergnügen. Und schlussendlich, man sagt ja so schön, du bist deines Glückes Schmied. Klar, eben, du wirst mit Geld viele Sachen können kaufen, die dich vielleicht temporär glücklich machen. Aber es liegt schlussendlich an dir. Und wenn du mit dir selber nicht zufrieden bist, dann wirst du auch nicht glücklich sein, wenn du plötzlich 1 Million auf dem Konto hast. Ich finde eben schon, weil, also es kommt darauf an, wenn Wenn du viel Geld hast, kannst du dir halt viel mehr also ermöglichen und du hast immer nicht den Stress von dem, was passiert, wenn ich das jetzt kaufe und dann nachher nur noch so viel Geld habe. Du hast einfach so, du kannst viel mehr dein Leben leben. Du kannst auch Sachen machen, die eigentlich normale Leute nicht machen können, die das halt nicht leisten können. Und deshalb finde ich, dass Geld eigentlich zu einem gewissen Grad schon glücklich macht. Ich glaube, dass Geld zum Teil glücklich macht. Es tut sehr viele Sachen vereinfachen, aber man kommt ganz viele andere Probleme über. Ich glaube, der Vorteil ist, wenn man genug Geld hat, dass man sich um die lebenswichtigen Sachen weniger Sorgen muss machen, also um Miete, Essen und Zukunft. Ich glaube aber, dass man genau gleich viele Probleme hat. Es sind einfach andere Probleme. Also die Frage ist dann nicht, kann man die Miete zahlen, sondern welches Auto nimmt man heute zum Arbeiten. Und ich glaube, wichtig ist, dass man genug hat und dass man nicht muss bei den wichtigen Sachen einsparen muss. Ja und nein. Ich glaube, mit Geld ist das Leben, ein glückliches Leben zu führen, einfacher. Ich sage, wenn man einfach so seine Grundkosten drin hat und kann eine Wohnung haben und essen und das alles geregelt ist. Ich glaube, alles drüber ist so, man hat das Gefühl, es macht glücklich. So, mich würde es auch glücklich machen, eine Villa zu haben. Aber ich glaube, das Glück ist recht vergänglich und ich glaube, das Glück von Erlebnissen oder Leuten oder Momenten ist viel, viel wichtiger als einfach das Geld. Aber ich finde schon, dass, wenn man sagt, Geld macht glücklich, und die Leute sagen, nein, das stimmt irgendwie auch nicht. Weil ich kann definitiv glücklicher sein, einfach weil ich kann aufstehen und nicht mehr muss Sorgen machen ums Geld und was ich esse und dass ich warm habe und so. Ich glaube, bis zu einem gewissen Grad ist Geld wichtig, ja.